hallo und herzlichen willkommen zurück zu einer neuen folge von slither.io ja wie ihr seht gibt es neben skins mir gefällt der schicht gut ich hab den namen mal wieder vergessen ja große kann man besser ausrichten weil die auch größer sind ich merke das kind ist neu weil du so viele nehmen oh ja oh ja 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 ist er vor uns ich will da nicht so reingüsen weil genau das passieren kann ich wollte die schuhe geben weil er ums die 100 ok ja wir sind sofort gestorben geht es nicht sofort aber wir sind schon ungefähr am anfang gestorben respekt passiert ja nur jeden zweiten mensch man sollte man sollte immer am besten diese weglaufende kugel die großen sich echt über bewegen nein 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 oh ja ja genau in diesem moment sind wir gestorben so das ist glaub ich ja immer dreimal sterben und dann folge oder immer 14 minuten wenn ich so lange überlebe 14 minuten wenn ich so kurz sterbe nur dreimal ja drei kümmern geben so gut wie gar nichts man muss schon jemand töten irgendwie gibt es einen trick wie man doppeltes essen bekommen kann ok ich mache jetzt noch mal weil das witzige komisch wir sind ja da ja vielen dank kleiner wurm und manchmal aber minimum die folge muss minimum von minuten dauern deswegen mache ich noch mehr jetzt haben wir mal wieder alles aufgebraucht weil wir das behinderte Stück wegfangen wollen sehen wir mich nicht in die falle locken das spüre ich ja bei diesem tod wird jetzt die folge zu Ende sein heute ich hoffe wir sterben jetzt nicht jetzt muss es immer lecken immer wenn neue wir kommen leckt es so deswegen nämlich keine wir den schaffen zu können diesen großen hier dann wird sind wir stark im vorteil ja mann ja mann wir haben ihn gekült so jetzt sind wir einer der großen ja und deswegen müssen wir aufpassen diese kleinen wollen sich immer überall rein quetschen mich töten genau das meinte ich gerade eben genau das meinte ich und damit bis zum nächsten mal ja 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 ja